Guck mal, es gibt e bissel Country. Beim Gittergefummel. Aber ich dät mal sagen, das macht was her, oder? Das da geht dann direkt in den Thronsaal rein. Und da geht dann in die königlichen Gärten. Die Gärten, die gar nicht vorhanden sind. Das Problem ist, es geht das Gitter aus. Scheiße. Pass auf, Marsch zurück. Ich brauch noch e bissel was vom Fummelgitter. Pass auf, was sagt denn da? Lauter Sticks, was möcht denn da? Diamond Stairs. Könnte man nicht bauen, gell, wenn man's braucht. Pass auf, Eisensticks und Obsidian-Sticks. Scheiße, ist wieder voll. Warte mal. Die eisigen Miro-Augen. Wirf die zusammen. Ja, pass auf, was wollte ich? Sticks wollte ich. Und Club of Go, jawohl. Und dann craften wir mal. Ja, haus durch. Ja, das Holz. Wobei, das Klump da. Haben wir das unter Erde? Dach und Treppen, da sind sie. Wobei, die Slabs könnt ich vielleicht brauchen. Schwein, was treibt das da? Zusammenreißen, gell? Das wollt mir bestimmt ans Haus suchen. Okay, Leute, jetzt wird weiter gefummelt mit dem Gitter. Und, jawohl. Zwei noch. Sei fix, bau! Nein, da unten. Das oben drauf, dann wieder um. Nicht das. Ja, warte mal. Das is ja Blödsinn. Ja, bescheuert. Jetzt sin mer richtig. Ja, pass auf. Das könnt man schnell mal. Jetzt mach ich mal das da. Fünfe. Ja, pass auf, jetzt, wenn man das so abstuft. Was sagst denn dann? Is das so gut? Ja, im Grunde kann man's lassen, oder? Könnt ich so mache. Ja gut, so lassen mer's. Kurz und schmerzlos, gell? Net lang rumspielen. Hätt mir das da drüben genauso hinkriegen. Oh Gott, das kann schon ein Problem werden. Pass auf, wie war denn das? Moment, spionieren. Das waren dann zwei. Und vom Eck aus fünfe. Müsst normalerweise so gewesen sein, oder? Da sind drei. Oder so rum, ja? Wart mal, die Grünen lieber. Seid ihr alle grün? Net, gell? Dann müsst da aber der Felsen weichen, gell? Damit ich da hinten komm. Ja, die da hinten, gell? Gefällt mir gar net. Ja, ich weiß net. Eine zweite einzubauen, war beschissen, oder? Da war's besser, aber da war die Mauer. Ja gut, gehen wir gar net hinten. Ja, pass auf, der Stall. Ja, den müssen die auch noch umbauen, gell? Dieses Klump. Pass auf, reißen wir das weg da. Mann, ich find sicher e bessere Lösung. Wart emol, die Katastrophen do. Katastrophe Weiche. Hat man ja auf der anderen Seite auch die gleiche Katastrophen, oder? Geht das? Ja, pass auf, jetzt könnte man do. Ich weiß ja net. Wie schaut das aus? Schaut beschissen aus. Sollen wir das so machen? Wenn du runner gehst, dann speibst du erst mal hin, oder? Macht's das besser? Nee, gut, oder? Mann, macht's noch schlimmer. Die Frage, wie schaut denn das mit den Slabs aus? Wenn ich da bloß verkleide, ha? Ja, du musst weg da. Ja, ich weiß ja net. Da wird natürlich dann schwierig, gell, ums Eck. Oder man macht das ganz anders. Wie schaut da rum aus? Ja, der gleiche Kass. Ja gut, jetzt werd ich erstmal die Lampen anbauen. Pass auf, es gibt die Möglichkeit, dass wir die Lampen da in die Mitte einbauen und die Gitter verbinden, oder wir bauen die Lampen im Boden rein. Wobei die im Boden, glaub ich, geschickter warten, oder? Ja, mal die bessere Lösung. Dann is Gras da weg. Pass auf, die brauch ich. Lampe marsch. Und los drauf.